so leute nach sieben jahre treue des gehörschätzes das drei meter peltor mit 37 db das ist endlich zeit für ein neues gehörschutz und zwar genau dasselbe drei meter alle 37 db oder wie schon jetzt sind es wird die b 37 db peltor den ort seelding sogar meine geliebte jassi kamerata hat das in den händen gehalten wenn natürlich nicht wegwerfen kommt mir natürlich aller was denkt ihnen natürlich alter den schubbadereien wenn ich nicht wegwerfen exakt genau dasselbe was ich 2016 vor sieben jahren gekauft habe ja habe ich mit dem messer schon der erste schramme hier gemacht hier ja sogar schon das ding ist ja auch schon hier abgegangen ihr wisst ihr diese dinger hier einfach das problem war es ist schief geworden vor paar tagen und deswegen auf der einen seite höre ich einfach alles deswegen habe ich mir einfach das gleiche wieder geholt nagelneu gute nacht gute schlacht alter in voller pracht und voller mehr qualität genau dasselbe handbuch dann tuch baarbeiter gehörschutz x5a peltor er ist er alter nach sieben jahren treue wie gesagt das ding ist irgendwie schiefgegangen auf der einen seite hat das nicht mehr das gehör gedämpft mike scorpion aus rennscheid gute nacht gute schlacht im bmwc so alter heute gab es wieder ein rennscheid alter so notsignal notruf so ein notfall probealarm so auf dem handy wurde es angezeigt alter ist aber nichts zu befürchten meine schwester hat alter sich gewundert was ist denn das für eine scheiße ne das ist hier weil kracht und krieg deswegen die ganzen probelahme hier auf jeden fall alter sie können aber nacken ja vielleicht russland hat ja vertrag mit serbien gemacht srbia belgrat ehemalige haupt hier ist das alter teil des ehemaligen jugoslawien weil streiten den albaner im kosovo normalerweise kosovo gehört zum ehemaligen jugoslawien gehört eigentlich zu serbien aber die albana haben übernommen es gibt 90 prozent albana in serbien alter wo das eigentlich eher zu serbien gehört zum ehemaligen jugoslawien jetzt gibt es da vielleicht wieder krieg in balkan alter alter srbia da li ište ischitari jah ta da bologo litzu da li gizne bin imat afe što mislate vi ko iste afe srbia belgrat da vi se serbien raše afe afe gelin da vi semmochen bologo litzu vašu da li gozhen im afe afe srbia belgrat afe srbia belgrat da ko su voje naše alta naše srce bogorodica vis ne vidim alta dojdete dojdete vamo waaah zu afe afe yeah afe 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 Srpske zemlje, srpski rol. Bože spasi, Bože chroni, srpske zemlje, srpski rol. Složi srpsku braću dragu, na svak dičan slavan rad. Zloga biće po razbragu, a najjači srpsku brat. Nek' na srpskoj blista grani, pratske sloge, zlatan plor. Bože spasi, Bože chroni, srpske zemlje, srpski rol. Bože spasi, Bože chroni, srpske zemlje, srpski rol. Bože chroni, srpski rol. Pozamski rol. Pozamski rol. Bože chroni, srpska полa. Pozamski Sailor.